Jetzt. Gut. Ist gut? Okay. Oh, jetzt bin ich fast zu früh. Ey, Mann. Oh, jetzt bin Ich ich bin drauf. tot. Nein! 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 Schwierig! Badonk. Ah, können wir gar nicht pennen, ist gar nicht da. Halt has connected this puzzle to a time bomb. Für was brauchen wir die Torten? Du kannst, wenn wir easy Difficulty eingestellt hätten, dann könnten wir uns so heilen. Aber, Also jetzt hast du jetzt vorgelesen, der nächste ist dran. Was hast du gesagt? Hell has connected. Was hast du gelesen? Harold Was? has connected to this puzzle Oh nein! to a time Oh, bomb. darum haben wir To müssen pass das the Bett. stage, all three members must run to the end. Okay, and activate the pressure plates, thus defusing the time bomb. Also wir haben 25 You just- Sekunden Zeit, You have just- Was? Good luck. 25 Sekunden? um zum anderen Ende. Gehen wir mal zur Die Aussichtsplattform. Ja, gut. 25 Sekunden, um das das ist Ende schön. Erreichen und alle Pressure Plates zu verwischen. Was? Ah, jeder muss eins machen. Ich nehm's linke. Ich nehme es nicht Scheiße. mit. Ja, scheiße. Aber das rechts ist, glaube ich, nicht viel schlechter. Ja, wir probieren es einfach. Also, die Idee ist. Meins ist schon feister. Ist Okay, Brightness, wir müssen alle ist drei am Brightness Schluss unten? ankommen. Nein, aber ey, schau mal, meins ist schon recht dunkel im Gegensatz zu das Ja, da aber und es ist das. auch nicht Das schlimm. ein bisschen dunkel. Und vor allem in der Ja, voll dann nehmen wir das fetten linke Löcher, wie schon. soll ich da hier drüber kommen? Bei mir ist es tricky. Ja. Easy. Okay. Ich werde explodieren. Also, welchen nehme ich? Den ganz rechts. Ja. Wie der Schwarze, jemand Farbe Ich gemerkt. nehme mit in der rote. Press here to activate the Ah, da bin time ich. bomb. Ach, shit. Okay, warte. Warte, ich muss schon eine Warte, Ziege da, drehen. Glückstorte für euch. Okay. Ja. Ja, Ah. So gehe ich auch mit dem Messer um. Durch die Schlacht. Ich nehme alles, ich habe gerne Torte. Aber das ist Kürbiskuchen. Ja. Bäh. Was ist sicher frei oder so. Also. Bist du bereit? Das wäre 1, 2, Warte, ich 3, tu Timer setzen. Läuft Nein, es wird eh ein Timer angezeigt. 25 Sekunden ist, sicher? glaube ich, noch recht viel. Ich tu Easy. schnell stoppen. Okay. Los, was geht. Warte, ich muss Zwei. schnell einen Platz machen. Ist gut. Easy. 3. Weißt du, wer drückt? Ich? Ich kann. Okay, 3, okay. 2, 1. Go! Die läuft. Oh, irgendeiner muss auf Okay, das ich Pressure bin Pad stehen. Loch runtergefallen. Irgendeiner muss auf das Ich hab's Pressure Pad stehen. Scheiße. Ah, jetzt. Ich Ja, bin schnell, das Loch runtergefallen. Ah, okay, Ja, dann wir können sterben wir weiter alle. ohne die Idee. Ja, du musst aufs Pressure Plate stehen. Das können wir nicht machen. Ja. Zurück, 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 Dani. Ja gut, das bringt dir nichts. Ah, doch, die Zeit läuft, ja, alles klar. Jetzt ist fertig. Ah, okay. Ja. Ja, ich bin sent. Ah, okay. Es sind einfach Okay, 25 sorry, Sekunden ja, die ich Zeit hatte doch ein bisschen zurückgesetzt. tricky am Anfang. Jeder hat hure Löcher am Anfang gehabt, die habe ich nicht gesehen. Mit Sprinten kannst du über so Löcher, einzelne Löcher kannst du übersäckeln. Also sind wir ready? Ja. Zweiter Versuch. Eine Sekunde, eine Sekunde, eine Sekunde. Eins. Eins, los. 3, 2, 1, go. Ah, Was? The fuck? Okay, ich sterbe. Ah. Wieso habe ich jetzt nicht können drüber säckeln? Ich schau. Ah, ich muss bei dir dann etwas öffnen. Ja. Oh nein, ich sterbe. Ja, aber genau das ist mir Mega. passiert. Ja, das ist es Hast du so. es gesehen? Das ist es so. Oh, okay, das geht wirklich nicht. Das ist nur, okay, der ist noch tricky bei dir, muss ich zugeben. Recht schwierig. Ja, der im Ding sind. Okay. Sonst können wir aber wechseln. Also ich probiere Also es ich weiss probier's jetzt, wie es mal. schnell geht. Ich muss echt am Weg gerade öffnen. Ja, und dass ich Und dort- einer muss mir den nächsten Pfad öffnen. Ja, wir müssen einander. darf keiner genau, sterben, das sozusagen. ist so. Ja, es darf keiner sterben. Also, nochmal. 3, 2, 1. Ja. Gut. Ich bin drauf. Okay. Jetzt komme ich rauf. Meine Tür Okay. ist noch zu. Knöpfe drücken. Warte, Meine Tür ist nicht zu. Jetzt. du musst wieder drauf, glaubst Meine Tür ist noch zu. Ja, warte, ich muss. du? Das deine Tür ist noch zu. Immer, meine Tür ist immer noch zu. Ja, warte, da ist eine. Ist jetzt offen? Nein! Jetzt habe ich. Warte. Nein! Nein, Für mich ja, ist gerade tot. etwas rausgekommen. Shit. Meine Tür ist nicht aufgegangen. Welche? Die blaue, die am Anfang, oder was? Nein. Nein, Nachher. gut, ich muss weiterwegen. Nachher wäre für mich etwas gekommen. Vielleicht wäre es dort gegangen für den Ding. Ah, für den shit. Rücken. Ich brenne. Jetzt ist gut. Also komm, probieren wir mal das Gleiche. Okay. Und sonst wenn. Echt die nächsten Sachen, die du siehst, echt Ja, anklicken. sofort, es Und geht. dort, wo ich die Pressure Plate hatte, die muss ich bitte draussen lassen. Und nicht, wenn ich drauf stehe, dass sie weggesucht unter meinem Arsch. Ah, okay. Draufbleiben, meinst du? Ja. Okay, alles klar. Ich muss einfach das Knöpfchen drücken, sobald du vor der Tür stehst, Louis. Ich glaube, das ist das Problem gewesen. Ich bin Drei. verdammt schnell vor der Tür. Also. Zwei, eins. Ja. Nope. Nein! Weiter, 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 weiter. Vielleicht schaffe ich es noch. Ich stehe. Also, ich bin da oben. Knöpfe drücken. Ich bin Okay, jetzt ist gut. Also, ich komme rüber. Hopp, hopp und. Ich stehe. Auf dem. Die ist gut. Bla bla bla. Ja. Ah! Ich kann da irgendwo runter, jetzt habe ich das Scheisse. Labyrinth. No. Jetzt ist fertig. Dann muss ich weiter. Ja, ist fertig. Was? Sind What the fuck? Wie sollst du das schaffen? sind zu kurz, schnell, langsam, zu wenig schnell. Okay, bei mir habe ich nachher Also noch weißt du, jetzt können wir mal wechseln, damit wir jemand sehen, wie es bei den anderen aussieht. Ich muss schnell. Ja. Bei mir hat es eben zwei Wege nachher gegeben. Ja. Bei mir, also ich kann auf etwas stehen oder weiterlaufen. Ja, du musst irgendwann auf etwas stehen, damit es ja, weitergeht. Also ich bin mal hier, hä? Ja, ich gehe mal zum Blauen. Also, 3, 2, 1, go. Okay. Aber ich weiß nicht, ob es so gescheiter ist nachher. Was? Du musst warten. So, jetzt kommst du raus. Ja, Knöpfchen ist gut, ist drücken. gut, ist gut. Jetzt musst du mir Ja, Türen. ja, hab gemacht. Nein, fuck. Nochmal, Türen, Türen. Nein! noch eines. Ja, jetzt ist es gegangen. Jetzt musst du weiter Was soll ich drücken. machen? Ich kann nicht Mal weiter. auf den blauen zurück. Ah, ist gut. Nein, ich muss ist zuerst gut. drauf. Nein! Ist gut, Ja, ist gut. und Ist jetzt gut, musst du ich bin weiter, weiter zum Gelben. Und das ist zu spät. Ja. Und fertig. Ist gut. Aber ist schon gut, ist schon Ja. gut, ist schon gut. Jetzt wissen wir es. Weil Also, ich bin relativ schnell Am besten ist, blockiert. wir gewöhnen uns an einen Parcours. Ja, ich Also würde auch nicht- sagen. Also, ich finde den Dann eigentlich bleibe noch. ich gerade da in der Mitte, sonst. Oder Oder ich gehe, welche nein, ich wollen? gehe blau, ich gehe blau. Gott, eine Idee. Für dich, ich weiss jetzt, wie er läuft. Ja. 3, 2, 1. Ah, Also, ich warte. Türe, Ja, ist gut. Warte. Ja. Ist gut. Türe. Knöpfchen, ja. Ist gut. Ist gut. Plate, Plate, Plate. Komm, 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 komm und. Gelb ist offen. Ja. Gut, Und jetzt? okay, weiter, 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 weiter. Ah, ich bin im Wasser drin, ich kann nicht mehr Jetzt muss ich da das Labyrinth runter. Ich hab's geschafft. Ich bin am Schluss. Nein! Wir müssen alle Ich bin am am Schluss. Schluss. Ah, ich habe jetzt gesehen, wo ich muss durch. Okay. Krass. Ich bin am Schluss angekommen. Das ist echt tricky. Ich glaube, das müssen wir ein paar Mal machen, bis das Timing stimmt. Hey. Ja. Also, Ich hab nicht mitgekommen, ich hab nur einen langen Tunnel. Okay, Ich muss diesmal durch alle schaffen drei wir's. Channels es eigentlich unten durchsegeln nachher. ja. Puh. 3, 2, 1, go. Oh, ich komme zu weit. Ich bin drauf. Warte. Und der Ja, ich hab dann. Ist gut. Bin drauf. Warte. Ist gut. Die Türe mache ich auf. Knöpfchen, yes, ist gut, ist gut, ist gut. Und zack. Und gelb ist Ja, offen. mir auch. Gut. Nein, ich hab's nicht geschafft. Okay, ich schaff's nicht. Nein! Ich bin am Schluss. Ich hab am Schluss den Warten. Jump nicht geschafft, aber dann hat. Ist auch geschafft. Ich hab den Jump am Schluss Okay, nicht nochmal. verwünscht. Aber jetzt schaffe ich's. Ich muss einfach die Ohren Drei. Double Jump ein bisschen besser Warte, drin warte. haben. Easy. 3, 2, 1. Okay. Nein. Start versaut. Warte. Ja. Ist gut, warte. Ist gut. Die Türe geht auf. Ja, gut, passt. Lauf, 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 lauf. Und Gelb. zack, gut. Tipptopp, weiter. Okay, Ich kann jetzt durchrennen. ja. Ich bin am Schluss. Und. Ah, wo bist du? Wo geh ich raus? Ich bin am Schluss. Bin Ich am noch nicht, ich bin noch am nicht. Schluss. Nein. Ich hab's geschafft, Mann. Mann. Mega. Wie das ist so ein Trick? Ich muss am Schluss noch übersäckeln. So ein Scheiße. Ja, ich muss auch, ich muss ganz auf die andere Seite Ah, okay. durch. Du musst wahrscheinlich auch ganz auf die andere Okay, Seite. krass. Du bist wahrscheinlich auch so ein Glascontainer. Ja. Dort musst du echt noch Leertasten spammen, sonst bist du zu langsam. Ja, stimmt. Stimmt. Ready? Ja. Und. Jupp. 3, 2, 1. Gut. Bin drauf. Warte. Also, Gut, gut. warte. Ist gut. Die Türe geht auf. ja, gut. Gelb. Oh, gelb, gelb, Nein! gelb! Ja, okay. Jetzt bin ich runtergefallen, gelb ist wieder verschwunden. Gut. Ich war noch angekommen. Okay, Ja, der jetzt bin ich mittlere ein ist bisschen der schnell drüber, einfachste. weißt? Ich brauche schnell eine Sekunde, bis ich drauf und rüber schaue. Ja. Okay. Hä? Ohne Ankündigung. Ja, so. Ich hab gar nicht gedrückt. Ich hab gedrückt, aber shit, ich hab's nicht geschafft. Ich bin zu schnell Okay, gewesen. zurück. Alle zurück. Hoppla. Ups, mal grad die Tür zu. Ja. Bum, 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 bum. Ist ja noch schön, Ja, na, weg mit dem Zeug. Okay. Wow. Oh, hat zurückgesetzt, okay. Und los, go, Easy. jetzt. Und 3, 2, 1. Nein! Okay. Sorry. Was? Ja, Ah, schade. okay. Scheiße. Easy, zurück. Wie, ja. Weißt du gut? Okay. Ah, jetzt muss ich den Jump einfach schaffen, ey. Ich bin am Schluss. Okay. Und. Und jetzt drauf. Ah! Go, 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 go. Ah, ich hab Leertaste gespammt, hallo? Habe ich einfach den weitesten Weg oder was? Ja, das ist super. Okay, Was? ja. Probier gleich, probier gleich. Oh Ich nein. glaube. Ja, das Ja, schaffen wir okay. Oh, und up, up. nicht. Bin am Nein! Nein! Ah, ficken. Okay, bin am Schluss. Scheiße, ich mach's schon wieder nicht. Ah, Mann, ey, ich bin hab's auch genau nicht geschafft. zwei Schritte vorher gewesen. Wieso habe ich so Wollen wir lange? mal wechseln? Ja, ich tu mal wechseln. Okay. Bist du mal den? Dann geht's zum Blauen. Da bin ich Ja, vorher schon gut, haben wir gewechselt. Gut, ich bin schwarz. gewesen. Okay, dann gehst du. Nein, mir ist eigentlich gleich. Ja, nein, da muss ich da, weil dort bin ich schon gewesen. Ja, ich tu auch schon. Da muss ich mal den Rot, ich hab noch nie den Rot gemacht. Ja, dann. Also. Ja, dann bin ich Okay. wieder beim Blauen, dann gang du zum. Ah, ist egal, ich mach den nochmal, ich schaff den jetzt. Easy, okay. 3, 2, 1. Ja. Ich hab noch nie die. Wow. Blau. Ja. Knöpfchen drücken. Ja, Das muss ich machen. weiter, weiter, weiter. Gelb, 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 gelb. Gelb. Wo ist gelb? Weiter, weiter, Ah, weiter. drücken. Nein! Okay, spät. Rock ist abgeht. Also los! Also, 3, 2, 1, go. Hey, bin ich behindert. Wir können nochmal anfangen. Der erste Nein. scheiß Jump verfehlt. Ja, weil Nein, ich ich halt verliere auf da. diese muss warten. Gelb Ja. ist Ah, frei. so, gut. Wow, gelb ist sich wieder reingezogen! Ja, weil du bewegt hast, Louis. Nein, ich bin gerade weiter. Ja. Du bist. Okay. Aber das ist wirklich ein guter Ding Warte. mit dem zweimal rübersäcken. Das geht viel besser. Titi, dann sag du mir, wenn du kommst. Ja, Oder kannst wenn du nicht Du musst rüber einfach schauen. waschen, wie sie. Kannst einfach rüber schauen. Ja. Weiss Ah, nein, nicht. du warte, siehst bis nicht ich drüber, drinnen du siehst nicht drüber, stimmt. Ja. Sag mir einfach durch, dann gehe ich gerade weiter. Ja, ich sage ja dann, ich habe bis jetzt immer gesagt, ja, Nein. ich hasse. Ja, mal. Alter. Ich bin Alex, einfach gegangen. Dann ist gut. Okay, das ist auch gut. Da haben wir echt gutes Ja. Timing gehabt. Also los. Oh, nein, sorry. Ja. Also Easy. 3, 2, 1. Sorry. Ja, ich auch. Ich hab nur gehört, nein, nachher habe ich nur. Scheiße, Mann. Scheiße. Ja, scheiße. Jetzt habe ich es wieder mal nicht geschafft. Okay. Ey, Mann. Oh, jetzt bin ich bin drauf. Nein! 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 Schwierhund! Schlag den Rock ab, ey. Aber das war ich nur eine gute Zeit gehabt, komischerweise. Keine Ahnung wieso. Gelb, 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 blau, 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 gelb. Oh, so. Was ma. Wo ist gelb? Ah, komm. Ja, Jetzt. schaffen wir es nicht mehr. Ja, ich gehe wieder zurück, schießt mich an. Snickers mal, was ist mit dir los? Go! Ja. Das nächste Mal vor. Nopla! Ja, ich könnte wieder umkehren. Ah, scheiße. No. Jetzt, ich bin ready. Nein! Blau. Oh Mann, krass. Ah. Ready. Easy. 3, 2, 1. No! Scheiße. Ah, shit, jetzt wird's knapp. Ist gut. Gang! Du musst jumpen, nicht runtergumpen. Scheiße. Es hat nicht wollen. Nein. Nein! Wo muss ich da durch? Wo muss ich da durch? Du musst unten durch. Du musst ganz unten durchsegeln. Ja, und ich muss ganz oben durch. Gelb. So, gut. Nein! Scheiße. Scheiße. Ich bin nicht abgehoben. Nein! Ich kann jeden Jump, ist es nochmal früher. Also Los. 3, 2, 1. Das ist eh der langsamste. Ja! Das ist Ja, Okay. das ist voll gehetzt. Ja, weil ich Nee, bin wie noch am gesagt. Anlaufen gewesen. Ja, und jetzt? Wegen dir habe ich mir jetzt ins Loch hineingumpen. Ja, ist so. Müssen. Ja, sicher. 3, 2, 1, Concentration, go. Ui, knapp. Tür Ja, offen. durch. Gelb. Jetzt ist gegangen. Gut. Okay. Gut, weiter. Ich bin am Ende. Ich bin jetzt ja gleich am Ende. Ach, Komm mal. Ui! Ah, Meine. Yes! haben wir's? Warte, stopp, nicht bewegen. Ah, ich glaube, wir haben es geschafft. Oh shit, ey. Yes! Ui, Glück. Jetzt gar nicht, ey. Can you not read it? Do not Genau. touch. Was? What have you done? Wieso? Was haben wir gemacht? Wow. You have been sent 200 million years into the past. What the fuck? Mich doch gar nicht berührt! Oh, haben wir die Zeitmaschine ausgelöst? Hä? Oh. You have torn a hole in time and space, I have to fix it. Ah, okay. Wir wieder Jetzt sind wir eine Stunde zurückgesetzt worden. Nein! What the fuck?